...zum Star wurden vom New Yorker Underground. Mit den Jahren ist aus dem Latin Lover ein schillernder Interpret vom Rhythm Blues wurde. Die Rede ist vom Vili De Ville. Der legendäre Musiker ist gestern Abend im Kaufleute aufgetreten. Der gesangliche Leckerbiss gibt es im Beitrag von Renato Jacket. Der Vili spürt den Blues und wie. Nur von Piano und Stehbass begleitet hat der 51-jährige Vili De Ville in proppenvollen Kaufleuten die Musikschicht von hinten aufgerollt. Seine Vorbilder heissen halt nicht Britney Spears, sondern Muddy Waters, Edith Biaf, Billie Holiday oder anders gesagt, alles Musikgrössinnen, die tot sind. Die einzige Musik, die ich liebe, sind Menschen, die tot sind. Auch wenn der Vili De Ville musikalische Vergangenheit verwurzelt ist, für ihn als Mensch gilt das nicht. Ich bin ein Suchender, ein Reisender, immer unterwegs. Bis jetzt habe ich noch keinen Platz auf der Welt gesehen, wo ich gedacht habe, da möchte ich bleiben. Seine innere Unruhe hat der Vili De Ville lange mit harten Drogen beruhigt. Heute ist er klein und er schweizt nicht nur wegen seiner goldigen Zähne bekannt. Oder warum gilt es der Vili De Ville immer noch zu entdecken? Weil ihn noch nie gesehen hat. Das war ein guter Typ von ihm. Ich möchte ihn mal kennenlernen. Ja, ich kenne ihn schon lange von der Platte und jetzt das letzte Konzert im Volkshaus bin ich gewesen. Und das Heiris auch habe ich mal gesehen, wo er Solo auftreten ist. Mir gefallen einfach die Schnulzen, am besten gehört zu den besten, die schönsten Schnulzen, die es gibt in diesem Genre Musik. Ja, er ist ein unverbesserlicher Romantiker, Vili De Ville. Einer, der schon fast naiv an die Kraft von Liebe glaubt. Ich höre lieber auf mein Herz als auf meinen Kopf. Die innere Stimme hat mir noch immer geholfen, den richtigen Weg im Leben zu finden. Ein Musiker, der ernst genommen wird, das will er sein, der Vili De Ville. Einer, der nicht schnell einen Hitlandet und wieder weg ist, sondern einer, der als künstlerische Geschichte eingeht. Im Musikbusiness kommt es und geht es. Ich bin nach 25 Jahren immer noch da. Das ist doch nicht schlecht. It's not, not too bad. Thank you.